Geh zu Maria, liebe Seele, wenn dir das Herz vom Kummer schwer, und mit Kindeseinfall zähle, ihr alle deine Nöten her. Schau, liebste Mutter, magst du sagen, schau, wie dein Kind den Kreuz weg geht. Nun reich mir deine Hand zu tragen, mein Kreuz mit Demut und Gebet. Geh zu Maria, liebe Seele, wenn dich des Geistes Nacht umfängt, und du dich wehnst, ob deiner Fehler von Gottes Vaterherz verdrängt. Schau, liebste Mutter, magst du sagen, ich habe nichts mehr als nur dich. Du aber lass mich nicht verzagen, lass nicht zu schanden werden mich. Schau, liebste Mutter, magst du sagen, schau, groß und schwer ist meine Schuld. Doch schwerer hat dein Sohn getragen, und größer noch ist deine Schuld. Geh zu Maria, liebe Seele, zu jeder Stunde, an jedem Tag, und sag und klag ihr, was dir fehle, was immer dich bedrücken mag. Schau, liebste Mutter, magst du sprechen, dein Kind ist krank, im Herzen wund, am Leibe wund, Elend, voll Schwächern. Sprich nur ein Wort, es wird gesund. Geh zu Maria dann vor allem, wenn die Gefahr der Unschuld droht. Fürwahr, der Himmel müsste fallen, wenn sie nicht hilfe deiner Not. Sprich für dich in meinen Sorgen, Maria liebste Mutter mein, O lass mich ganz in dir geborgen, und eins in deinem Herzen sein. Du gibst mir Zufel, Sicht und Hoffnung, Du gibst mir Frieden, gibst mir Ruhm. O unerfältes Herz Maria, sei immer meine Rettung, Du. Zu dir komm ich in allen Stunden, in allen Kämpfen, jeder Not. Sei Schutz und Heil für alle Wunden, wenn Sünde mich tun. Und dies bedroht, dir kann ich alles anvertrauen, was mir begegnet immerzu. O unerfältes Herz Maria, sei immer meine Rettung, Du. O Mutter Gottes, Herr und Mild, hier knie ich fromm vor deinem Bild, und blickvertrauensvoll zu dir, O liebste Mutter, hilf doch mir. Du lässt ja keinen unerhört, der deine Hilfe je begehrt. Bist und in Leid und Seelennot, stets mächtige Mittlerin bei Gott. Drum hör auf heut, mein kindlich Flähen, lass mich nicht hilflos von dir gehen. Trag mein Gebet vor Gottes Thron und bitt für mich bei deinem Sohn. Leg alle Freude und allen Schmerz in sein allgültig Heilandherz. Dann weiss ich mich in sicherer Hut, O Mutter, dann wird alles gut. Ja, liebste Himmelsmutter mein, ich will dein dankbar Kind stets sein. Für mich an deiner Mutter Hand, eins ins ewige Vaterland. Amen. Ein Kind Mariens sei und werden, ist wohl das höchste Glück auf Erden. Wer unter dem Schutz Mariens steht, den rechten Weg zum Himmel geht. Ein Kind Mariens will mich heißen, will mich vertogen, stets betreisen. Maria ist dankbar, Maria ist dankbar, sie öffnet mir die Himmels Tür. Ein Kind Mariens will nicht bleiben, will wie Maria gern bereiten. Maria, oh Maria, dir klag ich all mein Leid. Zu dir, zu dir, zu dir, Maria, komm ich in Schmerz und Freude. Zu wem soll ich auch gehen, zu wem auf dieser Welt? Nur du erhörst mein Flehen, nur du weißt, was mir fehlt. Nur du kannst mir helfen, wenn Gott mir schickt dein Weg. Nur du, du wirst mir helfen, wenn ich voll Kummer flehe. Maria, oh Maria, du gute Mutter mein, oh wende doch dein Auge mir zu in Not und Pein. Auf dich, auf dich verlasse ich, verlasse ich mich allein. Nur du, nur du Maria, du sollst mir Trösterin sein. O Maria, hilf doch mir, sieh, es bringt ein Kind zu dir. Du bist ja, wie ich helfen kann, Mutter, nimm dich meiner Hand. Hilf Maria, es ist dein, Mutter gewahr, Herzlichkeit. Du bist mächtig, uns aus Nöten und Gefahren zu erretten. Denn, oh Menschen, hilf Gebrieck, Mangel doch wie deine Lied. Hilf Maria, es ist dein, Mutter der Bar, Herzlichkeit.